Was machst denn du hier? Willst du dich mal kurz vorstellen, was du hier machst? Guten Tag, ich bin Marcel. Ich bin von der Firma AVB Sicherheitssysteme. Und wir errichten hier gerade eine Alarmanlage. Und jetzt bereite ich quasi eine Türsicherung vor. Sehr gut. Wunderschönen guten Tag zusammen. Ich habe gerade alleine was entdeckt, was gerade wirklich echt ein Problem werden hätte können. Und zwar Hobel. Zwar ein ernsthaftes Problem. Zeige ich euch jetzt. Brikettpresse läuft in vollen Zügen. Ich habe gehobelt vorhin und habe gemerkt, Moment mal ganz kurz, hier stimmt was nicht. Oftmals merkt man, ob Maschinen funktionieren oder nicht, an Geräuschen. Das ist ganz, ganz wichtig. So, Hobelmesser. Ja, guckt mal selbst. Der Abstand hier, der ist sehr gut. Also so muss das normalerweise aussehen. So gehört sich das gleichmäßig an den Rollen. Ich dachte mir, Mensch, was kann denn hier sein? Holz reingeklemmt? Nee, guckt mal hier. Seht ihr das? Und das ist eine Sache, ich stelle euch jetzt mal hier hin. Heil Witzka Bombanero. Ich habe heute keinen Kameramann dabei. Ja? Wir haben heute alles pure Action so. Und das ist eine Sache, die wirklich tatsächlich richtig gefährlich werden kann. Weil wir haben hier, ich weiß, ich muss schwindeln. Wie viel Umdrehung? Einige. Wir haben hier einige Umdrehungen bei dem Teil. Und das also das sind Fliehkräfte, die da wirken. Und die sind nicht gerade klein. Und auf jeden Fall läuft die Welle dann natürlich unrund, was zu Lagerschäden führen kann. Und wenn ich das hier so sehe, ist die nicht richtig angezogen worden. Jetzt kann ich nicht einschätzen. Also ich glaube, mein Carsten hat die als letztes festgemacht. Da reicht manchmal ein bisschen Dreck zu in dieser Sache, dass das nicht mehr ordentlich funktioniert und man die nicht mehr ordentlich anziehen kann, beziehungsweise wenn es nicht 100% angezogen ist, so wie es sein muss, kann es passieren, dass das locker wird, wie in dem Fall. Und dann wird es richtig dolle hässlich. Und dann fängt es auch an, weh zu tun. Ihr seht ja selbst, also ich kann euch das mal zeigen, die hat hier gut 4 mm rausgeguckt. Jetzt werden manche sagen, ja, das siehst du doch am Hobelbild. Ja, das siehst du, weil das Maß, was rausgekommen ist, nicht mehr ganz gepasst hat. Das ist das Erste, was mir aufgefallen ist. Und dieser Schlag, also wie gesagt, hauptsächlich habe ich es am Geräusch gehört und dachte mir, halt, das ist nicht das, was wir brauchen gerade. Es gibt ja so geile Einstellungslernen, vom Barcomat zum Beispiel, die gibt es auch von allen anderen Herstellern. Die haben Brikettpresse Feuer. Warte mal, den muss ich mal kurz auslernen. Ich nehme ihn mal mit. Ei. Ich stelle euch mal kurz hier rein. So. Das braucht ja keiner. Ach herrje. Jetzt seht ihr mich von meiner Schokoladenseite. Und nicht schlecht. Entschuldigt bitte, aber hier läuft es gerade auch presstechnisch auf Hochtouren. Ich schaffe, das ist aber heute auch eine ganz komische Kameraführung, ich schaffe am Tag 1 Tonne zu pressen. Finde ich okay. Also finde ich wirklich okay. Zumal man ja sagen muss, das ist die Einstiegsmaschine. Wir reden dort von, gut, ich habe einen guten Preis gekriegt. Ich habe neu eine 15 bezahlt und das ist okay. So, jetzt haben wir diesen Einsteller. Wir suchen uns jeweils den gleichen Punkt. Ihr müsst gucken, hier ist so ein Magnet dran unten. Das sollte alles auch ein bisschen sauber sein, dass das passt. Und suchen wir an dieser Maschine jeweils an jeder Seite
einem Punkt zum Einstellen. Sollte, wenn es geht, ungefähr denselben Abstand haben. Macht man den hier locker und setzt den darauf ab. Dreht man den wieder fest. Dasselbe auf der anderen Seite. Und dann habe ich ja, weil die anderen passen ja, dann habe ich sozusagen meinen Abstand, der da vorgegeben wird. Jetzt nehme ich mir mein Messer wieder. Das ist eine, also viele sagen, ja, zeigt er uns das jetzt? Glaubt mir, wenn so, mein Opa hat das erlebt, also mein Opa war Stellmacher, also ein Stellmacher hier. Früher hieß das Bautischler. Und der hat das erlebt, dass in so einer alten Welle das Messer mal nach oben außer Spanabsaugung rausgehämmert ist. Und der sagt, Junge, das willst du nicht erleben, das macht keinen Spaß. Das glaube ich. Und weil wir ja noch eine Weile Videos für euch machen wollen. Carsten ist übrigens heute nicht da, der ist noch zu Hause. Der baut noch, also wir sind noch fleißig dran, sein Dach zu sanieren. Nächste Woche wird eingelattet. Also ich weiß nicht, wann das Video kommt. Nur damit ihr schon mal in Kenntnis seid, dass hier viel passiert in letzter Zeit. Ja. Aber wie gesagt, manchmal ist es eben so, dass es sich Sachen auftun, die wir euch zeigen müssen. Marcel, sonst läuft bei euch? Sonst läuft, ja. Sehr schön. Hast du kaputt gemacht? Ich habe gar nichts kaputt gemacht. Und zwar waren die Hobelmesser nicht gerade eingebaut. Und da ist das Problem, dass das passieren kann, dass ihr das Ding um die Ohren teuert. Okay. Also dann war das schräg drin und dann, ja. Falls viele nicht wissen, wer der liebe Marcel ist, ich verlinke mal sein Instagram-Profil und seine Homepage unten in der Videobeschreibung. Ja, Cool. ein sehr, sehr sympathischer junger Mann, noch ein bisschen schüchtern für die Kamera, aber das kriegen wir auch noch hin. Das wird schon noch. Ich glaube, manche Sachen muss man auch nicht auf Anhieb können, das ist nicht schlimm. Jetzt ganz wichtig, von der Mitte nach außen anziehen. Da gibt es immer solche, da steht hier zuerst oder hier zuletzt anziehen. Also in der Mitte, im Regelfall kenne ich das so, dass man in der Mitte zuerst anzieht. Und ja, nach Fest kommt nun mal ab, das ist auch mal ein Fakt. Aber ihr seht das ja hier. Hier zuerst anziehen. Und die sind 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 solche Muttern sind dafür da, dass die den ganzen Kladderadatsch ist auch ein geiles Wort, dass die das halten. Meine Fresse, Kameraführung ist ja heute wieder super da. Ich bin auch froh, es hätten auch noch größere Probleme sein können, also keine Ahnung. Lager ausgeschlagen oder irgendwelche Sachen locker. Weil diese Maschinen, die haben ja nur... Also die Maschine hatte schon ein paar Jahre auf dem Buckel. Nein. Die hat schon ein paar Jahre auf dem Buckel und das ist natürlich... Da fangen auch irgendwann Wehwehchen und Krankheiten an. Und genau aus dem Grund, ich denke, wir haben ja eine bestellt. Bei der Firma HD Dresden. Eine neue Martin. Ich freue mich wie ein kleiner Junge da drauf. Haben wir vor den ganzen Preiserhöhungen, vor den ganzen Sachen gekauft bzw. bestellt, nachdem hier das Land durchdreht. Also ich bin an einem Punkt, mein Carsten war schon früher an einem Punkt, wo er sagt, Mensch Locke, wir brauchen was Genaueres. Und das ging auch bisher, aber für das mit den Betten und möchte ich noch ein bisschen genauer arbeiten und noch ein bisschen schneller arbeiten. Das geht halt mit so einer neuen Maschine sehr, sehr gut. Hier am Rand steht dann deutlich zuletzt anziehen, weil dort, man nimmt quasi die Spannung aus dem Band, indem man die so lang anzieht. Dann, man nimmt die Spannung aus dem Band und viele sagen, ja, warum hat so ein Band eine Spannung?
Na, wenn du hier antrumpst wie so ein Ochse, kann sowas auch verkeilen. Und wenn du die falsch anziehst, kann doch das passiert sein, was uns vielleicht passiert ist, dass es dann dafür sorgt, dass das eben flattert und nicht mehr genau reinpasst. Die neue hat wirklich diesmal eine Tersa-Messerwelle mit den kleinen Plättchen, aber wir werden natürlich die trotzdem weiter nutzen, weil ihr kennt ja die alten. Komm, kannst du mal mein Stück Holz hobeln? Kannst du mal mein Stück Holz hobeln? Ist überhaupt kein... Boah, ist nichts drin. Wie ich drauf mit, es ist nichts drin. Ja, habe ich schon 100 Mal gehört. Und es ist immer... Fuck. Und es ist immer was drin. Egal was ist, es ist in solchen scheiß alten Hölzern immer irgendwelche Rotz drin. Und auf sowas, hey, kein Bock mehr. Ich werde ihn noch nicht abgeben. Das war die erste Investition, die ich in meiner alten Werkstatt in Blumberg damals getätigt habe. Die habe ich aus Merseburg geholt, die Maschine. Und nö, behalte ich. Jetzt seht ihr bestimmt gerade nichts. Vielleicht auch doch, ich weiß nicht, wie weit die Kamera auswinkelt, leuchtet, wie auch immer. Ich drehe euch mal bitte zu mir. Okay. Und das ist wirklich, also wie gesagt, für euch zu Hause, das ist ein Indiz dafür, wenn Maschinen anfangen komisch zu klingen. Seid auf der Hut. Sowas kann echt böse, richtig böse ins Auge gehen. So, jetzt passt mal auf. Also wie nochmal gesagt, wenn ihr das braucht, das sind diese Leeren dafür. Die Alten unter euch werden es auf jeden Fall kennen. Die Neuen haben Anstellen lernen. Aber für so einen alten Hobel machst du prinzipiell, wenn Lager ganz sind, auch nicht verkehrt. So, passt mal auf. Wir hören mal. Sachen gleich wegräumen, sonst schimpft mein Carsten. Also ihr seht, die Maschine ist also die Maschine und die Firma sind ähnlich, sind viele kleine Räder, die ineinander greifen. Und nur die Firma funktioniert wie ein Zahnrad, ganz einfach. Und wenn ihr mitmacht und helft, geht vieles leichter von der Hand. Ja, genau. Das wollte ich euch zeigen, war knapp, aber wir haben es mal wieder gerettet. Ich wünsche euch allen da draußen einen schönen Tag. Vielen Dank fürs Abonnieren. Für die Kanalmitglieder werden wollen, gerne. Ihr unterstützt unsere Projekte, die wir für euch vorhaben damit. Ihr unterstützt die Projekte, die wir für euch vorhaben. Genau. Ja, und ich werde mal weiter Gas geben. Danke fürs Zuschauen, danke fürs Abo dalassen. Wenn es euch gefallen hat, schreibt gerne in die Kommentare. Ich muss jetzt weiter. Bis später.